Hallo und willkommen zu einem neuen kurzen Video. Wahrscheinlich kurz. Es geht um ein Spiel, wo man muss zeichnen und KI sollte das erkennen. Also das Ziel ist eigentlich, dass es erkennt, aber es ist nicht schlimm, wenn es nicht erkennt. Hauptsache, man hat es versucht, oder? Gut, mal schauen. Also ich habe am PC. Was mal Stift? Ich kann am PC überhaupt Ich nicht sehe Hose. Zeichnen. Was? Oder Baseballschläger. Oder Feder. Was ist ein Wachsmalstift? Ich kenne nur die Ich schweizerdeutschen sehe Begriffe. Schwert. Oder Gemüsespargel. Was ist Ich ein sehe Wachsmalstift? Ja, ein Stift! Ah, jetzt weiß ich es. Wachsmalstift. Ich habe gerade noch gehabt. Schaukel. Ja, wie male ich das? Ich sehe Berg. Ups. Oder Zickzackmuster. Ah, Ah, jetzt wirklich? weiß Ein ich es. Äpfel. Schaukel. Schaukel. Ich sehe Kreis. Oder Mond. Ah, jetzt weiß ich es. Gemüsespargel. Wie willst du Oh mein Gott, wie willst du einen Spargel zeichnen? Irgendwie so. Ah, jetzt weiß ich es. Oh, Gemüsespargel. Gemüsespargel. Das Rüebli. Ich sehe Hockeyschläger. Oder grüne Bohne. Du bist eine Oder Bohne. Banane. Ah, jetzt weiß ich es. Zebra! Oh, ich liebe Zebras. Oh Ich Gott. sehe Sprungbrett. Nein, Oder nein, Kartoffel. Abbrechen. Das da. Ich sehe Ozean. Du bist nur Oder Ozean. Gartenschlauch. Oder Nashorn. Ist das so Ich nicht sehe so? Altweltkamel. Ah, jetzt weiß ich es. Zebra. Ja, wie ich da gerade. Okay, das ist lustig. Aber der kann noch wachsen und der hat alles erkannt. Cool. Spargel, wie sehen denn andere Spargel aus? Ah. Ja, voll. Okay, ich spiele es nochmal. Das ist lustig. Okay, Flagge. Das ist da oben meistens das Ding. Ich sehe Straßenlaterne. Ah, Es hat ein Smiley jetzt drauf. weiß ich es. Schulbus. Flagge. Flagge. Ich sehe Kreis. Ich glaube, ich mal Oder viel zu Kurzhantel. groß. Oder Motorrad. Oder Kleintransporter. Ja, nicht Ich dran. sehe Auto. Oder Feuerwehrauto. Nein, nicht ganz. Keine Ahnung, was du da zeichnest. Brumm, brumm. Ah, jetzt weiß Ah. ich es. Schulbus. Perfekt. Regen. Ich sehe Krabbe. Ah, jetzt weiß ich es. Regen. Krankenhaus. Wie will ich denn das zeichnen? Ich sehe Irgendwie Sprungbrett. so. Oder Treppe. Oder Hut. Oder Nein. Ortskirche. Oh mein Gott, wie male ich so etwas? Ich weiß doch Ich sehe nicht. Hose. Ha. Oder Wolkenkratzer. Wow. Ah, Der jetzt weiß ich es. kennt's. Krankenhaus. Wir kennt einfach das Viereck mit einem H drin. Becher. Das ist Ah, einfach. jetzt weiß Es ich hat es. Wasser drin. Becher. Oh, das Bett. Oh, das wäre jetzt schön. Es ist einfach Mitternacht gewesen. Ich sehe Tierwanderung. Was? Ah, jetzt weiß ich es. Bett. Noch einmal, okay. Eine Vase. Ich sehe Gartenschlauch. Ah, jetzt weiß ich es. Avocado. Oh mein Vase. Gott, Avocado, wie malst du das? Irgendwie so. Ich sehe Kartoffel. Oder Kreis. Das kommt mit einem Ei. Ah, Oder auch nicht. jetzt weiß ich es. Avocado. Ortskirche. Okay, ich versuch's mal. Ich sehe Gartenschlauch. Oder Koffer. Oder Treppe. Ah, Mit jetzt der weiß ich es. Uhr. Ortskirche. Go. Was ist das? Goatee. Goatee. Ist das ein Tee? Mal schau, ich zeichne einfach mal einen Tee. Ich sehe Halskette. Oder Wassermelone. Oder Hut. Ich sehe Kaffeetasse. Ja, nicht dran, es ist irgendein Tee. Ich bin ratlos. Goatee. Ich weiß selber nicht, was das ist. Lol. Ich sehe Ameise. Ja, das ist schon Das konnte Ameise. ich leider nicht erraten. Ich weiß. Oh, den Spitzbart und ich zeichne einen Tee. Ups. Krabbe. Kann ich den Mr. Krabs zeichnen? Ich sehe Kreis. Oder Mond. Ich habe ein Oder Uhr. Sechsbein. Oder Sonne. Ich sehe Spinne. Ah, jetzt weiß ich es. Krabbe. Windmühle, oh, das kann ich nicht. Ich sehe Berg. Oder Radiergummi. Ja, das ist ein Oder Hammer. Radiergummi. Oder Deckenventilator. Ah, Okay, das jetzt ist ein weiß bisschen ich es. komisch. Windmühle. Hauptsache Goatee. Ich habe keine Ahnung, was es ist. Erdnuss. Okay, das sind ja meistens so ein Ich bisschen. sehe Stethoskop. Ah, Yep, das ist ein jetzt weiß ich Stethoskop. es. Erdnuss. Ein Ich sehe Baum. Wolkenkratzer. Ah, jetzt weiß ich es. Na, Baum. Sanduhr. Hui, hui. Irgendwie Ich sehe so. Gartenschlauch. Ah, jetzt weiß ich es. Sanduhr. Nagel, ein Nagel. Ich sehe Kreis. Oder Dauerlutscher. Warte, was? Ein Dauer was? Was hat die gesagt? Dauer. What the heck? Ich muss auch auf die Aufnahme noch mal anschauen. Ich habe einen Nagel gemalt. Windmühle schon wieder. Ich sehe Dreieck. Das ist aber Ich kein sehe Dreieck. Zelt. Oder Tierwanderung. Oder Deckenventilator. Ah, Jetzt Türe. jetzt weiß ich Das es. Armband. Windmühle. Okay, das Armband. Da hast du das Ich sehe Armband. Kreis. Oder Mond. Das ist wieder noch das Armband. Ich sehe Banane. Oder Zwiebel. Oder Wassermelone. Ich bin ratlos. Ah, jetzt Oh, weiß ich es. gut. Armband. Gerade am Ende. Noch eine Runde und dann mach ich fertig. Es wird zwar ein kurzes Video und für meine Bilderrahmen, aber dafür mega lustig. Ich sehe Koffer. Oder Quadrat. Oder Haus. Oder Ortskirche. Ich sehe Burg. Ah, jetzt Es geht weiß um ich das da. es. Bilderrahmen. Schwimmbecken. Wie willst du denn ein Schwimmbecken malen? Ich sehe Koffer. Oder Tastatur. Ich suche es mal ein bisschen. Oder Radio. Oder Bett. Ich sehe Da ist Kühlbox. Wasser drin. Oder Whirlpool. Du bist nicht dran. Jetzt weiß ich Okay. es. Schwimmbecken. Spinne. Ich sehe Kreis. Zwei, Oder Pfanne. drei, vier. Ah, jetzt weiß ich Die armen es. Spinnen nur Spinne. fünf Beine. Burg. Ich sehe Wolkenkratzer. Oder Bett. Oder Pickup. Ah, jetzt weiß ich es. Grüne Bohne. Sind die nicht das? Okay, irgendwie so. Ah. Und dann. Jetzt weiß ich es. Grüne Bohne. Okay, Schneeflocken. Oh Gott, das kann ich überhaupt nicht. Ich sehe Wolkenkratzer. Ah, jetzt weiß ich es. Schneeflocke. Was ist das? Okay, dank dem Typ. Ja, so etwas hätte ich nicht. Es gibt ja immer die, die so richtig krass können zeichnen. Zum Teil. Da fragt man sich, ob die irgendwie auf einem Tablet irgendwie malen. Oder so. Gut, jetzt nicht unbedingt, aber zum Beispiel Schwimmbecken. Einige sind extrem gut. Der gute Part von nicht schon können. Okay, die Guten sind in dem Fall weg. He? Spinnen. Zum Beispiel die ist voll gut. Die da ist gut. Die ist auch gut. Oh. Noch eine Runde und dann hör ich auf. Oder schon wieder. Der hat das nämlich sehe Wippe. erkannt. Oder Wachsmalstift. Ah, jetzt weiß ich es. Wassermelone. Ich sehe Kreis. Oder Mond. Jetzt Oder kommst du nicht mehr, Baseball. jetzt kommst du nicht mit Oder Basketball. Basketball. Ah, jetzt weiß ich es. Wassermelone. Wirklich? Schwarze Katze. Wieso muss eine schwarze Katze nicht irgendwie... Wie willst du eine schwarze Katze malen? Ich sehe Berg. Oder Hai. Oder Katze. Ja, nicht Oder dran, Eule. aber die ist schwarz. Ah, jetzt weiß ich es. Schwarze Katze. Wieso muss sie denn schwarz sein? Kann sie nicht irgendwie braun oder Tuxedo oder so? Ah, jetzt weiß ich es. Berg. Berg. Planieren. Ist das? Mal schauen. Ich bin Ich nicht sehe sicher, Brot. ob's das ist. Oder Büroklammer. Ein Bagger vielleicht. Oder Schwimmbecken. Oder U-Boot. Ah, jetzt Oh weiß Gott, ich oh es. Gott. Planierraupe. Oh Gott, ich habe nichts gemalt. Feldkarte. Okay, wir haben da irgendwie, keine Ich sehe Ahnung. Zickzackmuster. Oder Etang. Ich habe einfach irgendwie... Oder Ameise. Ich sehe Motorrad. Oder Klein-Uhr. Oder Tarnung. Dann Oder da irgendwie noch Ventilator. Und dann geht's dann wieder Ich runter. Sehe Kreis. Oh Gott! Oder Weintraube. Jetzt ist spät am Abend. Das konnte ich leider nicht erraten. Jetzt ist spät am Abend, okay? Ja gut, und das sind intelligenter. Ah. Bergplanierung. Oh, das ist etwas, ja, in etwa. Ich habe das gedacht, aber ich es mit einem Bagger verwechselt. Ja, das ist teils voll gut. Okay. Eine Runde und dann langt's. Reisepass wird dann. Ich sehe Straßenlaterne. Oder Sechseck. Oder Büroklammer. Ich sehe Radiergummi. Steht etwas Oder drauf. Blatt. Da steht etwas Oder drauf. Feder. Oder Zeitung. Wenn vielleicht ein Ich Reisepass. sehe Klavier. Warte mal, halt schnell Oder schauen. Oder Schwimmbecken. Weißt du Das auch konnte nicht? ich leider nicht Jetzt, erraten. Wie kannst du einen Reisepass von einem Buch oder so unterscheiden? Bulli. Ich sehe grüne Bohne. Du bist eine grüne Oder Zange. Bohne. Ah, jetzt weiß ich es. Hey, oh, Pullover. Eichhörnchen, ich weiß, ob ich das kann. Das ist so, dann Ich sehe hopp. Gartenschlauch. Oder Kopfhörer. Ah, jetzt weiß ich es. Oh, das ist Eichhörnchen. cute. Jetzt kannst du kommen mit dem Basketball. Jetzt zeig ich Ich extra sehe Kreis. Wassermelone. Oder Mond. Ah, jetzt weiß ich es. Basketball. Okay, Schläger. Oh mein Gott, ich habe Hockey Ich so sehe gehasst. Büroklammer. Oder Golfschläger. Nein, nicht Oder ganz. Klarinette. Nein, jetzt hat er Ich Löcher sehe drin. Schwert. Jetzt hat er Löcher drin. Ich bin ratlos. Das ist ein Ball. Keine Ahnung, was du da zeichnest. Ich sehe Spinne. Das konnte ich leider nicht Delfin. Oh, erraten. Delfin habe ich finde richtig gut Ich können sehe grüne zeichnen. Bohne. Ah, jetzt weiß ich es. Delfin. Ich hätte noch wollen. Okay, Hockeyschläger. Ja, wow. Ich meine, der ist okay, aber Eishockey und Hockey, ja, es geht in die gleiche Richtung, aber die sehen anders aus. Hockeyschläger haben so Löcher drin. Ah, das ist fies. Ich hänge mich jetzt gerade auf. Okay, ich glaube, das langt jetzt davor. Erst mal, vielleicht gibt es irgendwann nochmal einen Part oder so. Mal schauen. Ja, dann beim Rauspass vielleicht schnell. Feder. Ja, nicht dran gewesen, ja. So etwas habe ich nicht versucht. Okay, dann bis zum nächsten Mal, wenn immer wir uns wieder sehen, hören, was auch immer. Und bis dann. Ciao, ciao.